Ich verbinde mich jetzt mit meinem Ich, mit meiner göttlichen Essenz, um Ruhe und Gelassenheit zu erlangen. Nichts und niemand kann mich aus dem Gleichgewicht bringen. Ich bin Licht. Ich atme tief ein und sage, Göttliche Schöpfer, Vater, Mutter, Kind, all in einem. Falls ich, meine Familie, meine Verwandten und Vorfahren, deine Familie, Verwandten und Vorfahren beleidigt haben, von Anfang aller Zeiten bis zum heutigen Tage, bitten wir euch um Verzeihung. Es tut mir leid, dass diese Gefühle noch da sind, tief in mir gespeichert. Vergebe mir, weil ich unbewusst diese Erinnerung noch mit mir trage. Ich liebe dich, meine Erinnerungen, weil ihr Teil von mir seid. Ich danke dir, dass ich jetzt diese Erinnerung lösen kann, weil die nichts mehr bei mir bewirken. Bitte befreie in mir alle negativen Gefühle, alle Ängste und Unsicherheiten. Löse alle Blockaden und lass mich Teil der Lösung sein. Verwandle diese unerwünschten Gefühle in reines Licht. Ich bin Licht und die Schatten hat keine Macht über mich. Ich bin das Ich. Ich komme aus dem Nichts ins Licht. Ich bin der Atem, der das Leben nährt. Ich bin die Leere. Ich bin viel mehr, als das Bewusstsein erfassen kann. Das Ich, das Es, das Ganze. Ich zeichne meinen Regenbogen über dem Wasser. Ich bin der einströmende und der ausfließende Atem. Die unsichtbare, unberührbare Brise. Der unbeschreibliche Funke der Schöpfung. Ich bin das Ich. Ich bin ewiges, vollkommenes, göttliches Bewusstsein. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Licht. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin stark. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin stark. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Licht. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Liebe. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Harmonie. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Licht. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Ich bin Frieden. Es tut mir leid. Vergib mir. Ich liebe dich. Ich danke dir. Frieden sei mit dir. All meine Frieden. Der Friede des Ichs. Der Frieden, der ich bin, ist. Der Frieden für immer. Jetzt, in der Ewigkeit und noch mehr. Mein Frieden, der ich bin, ist. Mein Frieden gebe ich dir. Meine Frieden lasse ich mit dir. Nicht der Friede der Welt. Nur meinem Frieden. Der Frieden des Ichs. Und am Schluss sage ich, dass es tut mir leid. Bitte vergebe mir. Und ich liebe dich. Und ich danke dir. Ich liebe dich. Ich liebe dich.